Noch mal etwas bleibt. Und zwar, wir sind jetzt da gerade durch schöne Dörfer am Fahren. Wie tönt da gut? Wie tönt das da rein? Gut, ich weiss, mein Töff tönt nicht nach viel. Tönt nicht nach viel. Nein, ich habe mir etwas überlegt, und zwar, was du bei deinem ersten 125er wirklich musst wissen, ist ganz klar, ich habe ja einen 125er gehabt, du musst ganz klar wissen, also das kommt doch vor, wenn du willst Geld verschwenden, musst du nicht wissen. Und wenn du ein bisschen mit Hirn willst vorangehen, musst du wissen, hey, bleibst du bei 125er oder gehst du nachher auf A beschränkt? Oder wie machst du das? Weil wenn du sagst, oh, ich weiß nicht ganz genau, schau, dass du dir nicht einen allzu teuren Töff kaufst. Es gibt auch 125er, die nicht günstig sind, die aber auch wo krass aussehen, die sich mega krass fahren, die schon richtig aussehen wie größere Töff. Aber wenn man dann sagt, hey, man ist noch eine Saison und du kaufst ihn für irgendwie 4000, sag ich jetzt mal, und dann verkaufst du ihn wieder für 1200 oder so nach einer Saison. Weißt du, was ich meine? Darum musst du wirklich gut überlegen, aber auch, was für eine Maschine das du willst haben. Egal, ob du 125er fährst oder ob du größere Maschinen fährst. Was ich vielmals schon erzählt habe, ihr müsst wirklich schauen, wie ihr drauf hockt. Je nachdem, wie groß das ihr sind. Ich habe mich zwar lange groß gefühlt, aber ich bin eigentlich nicht unbedingt groß mit 1,87, das geht so. Erstens einmal, dass dein Beinabschluss passt, oder? Der Beinabschluss, egal ob du auf einer Naked hockst wie ich jetzt, oder ob du auf einer Supersportler hockst, wo dann so Supersportler, der so Stümmellenker hat, oder ob du auf einer Supermoto hockst, also sozusagen Intruder, sozusagen Motocross, ob du, egal auf was du hockst, oder ob du auf einer Cafe Racer hockst, ich fahre jetzt links durch, weil ich fahre immer gleich, ich will mal etwas anderes mal wieder sehen. Also egal auf was du bist, oder musst du ein bisschen vorne ein bisschen wissen, oder was dir gefällt, was nicht, ein bisschen Probe fahren.